Ja, ich habe seit 10 Jahren schon ein mobiles Sägewerk, auch von der Firma Zenz, eine Wimmersäge, und bin damit sehr zufrieden seither und wollte jetzt eben einfach für mich eine technische Verbesserung haben, eine Erleichterung, und habe mich daher für eine Säge mit Kran entschieden. War mein Wunsch, und die Firma Zenz hat mir den Wunsch auch erfüllen können, und ich verspreche mir da einfach davon in Sägewerken, wo ich viel starkes Holz schneide, dass ich einfach einen flüssigeren Ablauf habe. Ich muss auf keine anderen warten, auf keinen Stapler oder so, und bin dadurch schneller und flexibler und kann natürlich dem Kunde auch mehr anbieten.